Der kosmopolitische Traum einer grenzenlosen Welt hat in den letzten Jahren tiefe Risse bekommen. Ich habe mir nicht selbst ausgesucht, dass ich nicht mit meinem langen Skin erwachsen werden könnte. Da war eine Grenze und da war eine Grenze und da durften die einen nicht hin und da sind die anderen nie hingegangen und da nur so weit. Für erwünschte Reisende sollen sich Grenzen öffnen wie Kaufhaustüren. Für andere sollen sie verschlossener bleiben denn je. Das, was du gemacht hast, sagst du, hat nichts gebracht, weil die Grenzen im Moment stärker sind als die Solidarität. Die Grenze, die ist nicht da draußen, irgendwo im Meer, die setzt sich an Land fort, auf der Insel, in der Stadt, im Denken, in uns. Immer, wenn wir uns auf Füßen vom Boden heben, gehen wir im Himmel. Der Himmel ist eins, kennt keine Grenzen. Der Himmel teilt unsere Luft, die wir alle anatmen. Der Himmel ist frei. Der Himmel ist frei. Untertitelung des ZDF, 2020